Okay, scheinbar war's das mit der Mission. E-Mail, pass auf. Was möcht er? Pass auf, ich möcht wieder meine 44er. Dann brauch ich Ammo. Granaten brauch ich, wie immer. Plastiksprengstoff und ein paar Knarren. Wobei, so viel sind da nicht dabei. Die da und die da. So, und jetzt sind wir in Sibirien. Geil, oder? Die Schauplätze wechseln schlagartig. Old fortifications. Better keep my eyes open. Die Augen offen halten. Hab ich immer. Ich hab immer meine Augen offen. Aua, doch nicht. Hab mich getäuscht. Hör doch auf damit, Bengel. Sonst noch wer? Keiner. Und ich hab keine Rüstung mehr. Alter, mit einem Schuss. Ich befürchte, jetzt wird's schwer. Waren die ersten Missionen noch ziemlich leicht, wird's jetzt ernst. Koppel. Was ist das da? Wer bist du? Oh Gott. Eine Kanone. Das auch noch. Lass das. Jetzt hau doch ab, schee, du feiger Hund. Erst schießen und dann abhauen. Du feige Sau, wo bist du? War das oder wie? Oh Gott. Wer schießt da? Also, er da oben. Weg damit. Und der hat sein Bein verloren beim Springen. Pech gehabt. Nehmen wir mal das Ding, ha? Oh Gott! Ein Panzer! Oh Gott, noch einer! Geht weg! Bin in Eile! Oh Gott, da ist auch einer! Oh Gott, überall Feinde! Da ist ein Weg, ich hab's eilig! Eine Rüstung! Oh Gott! Was für eine Dramatik da! Noch einer. Jetzt wird's komplizierter, die Sach. Ist der brav? Schon, oder? Jetzt hau ich lieber ab. Ich glaub, ich muss da rein. Glaub ich zumindest. Hab ich denn ein Medikit? Ist das möglich? Scheiße. Moment, auf X. Eins hab ich. Wow. Wie großzügig. Drei Punkte mehr. Ich bin's. Jupiter. Ich dringe ein. Weil mir langweilig ist. Was ist das? Ah, da schau her. Der wär einer. Schon, oder? Wer schießt denn? Kann ich denn die Dinger da in die Luft jagen? Moment. Vielleicht nicht unbedingt mit dem. Alter, das ist ein Scharfschützengewehr. Trifft ja nicht schön. Ich bleib bei dem da. Was ist denn das schön? Geil. Wie kann ich denn eine Waffe abwerfen? Kannst du mir das sagen? Oh Gott. Eine Granate. Was ist mit der? Ach so. Ich wollte eigentlich eine Kanone abwerfen. Da duck ich mich. Was? Auf L. Wird dasselbe, gell? Das ist eine gute Frage. Wie wirf ich eine Waffe weg? Schnauze! Lass das! Halb so schlimm, leg di hi. Und er möcht wahrscheinlich, dass ich do uffie geh. Baby, Pech gehabt. Dein Problem. Nicht meins. Medi. Und ein Knopf. Станция начнёт работать через 45 секунд. Moment. Muss speichern. 42 Sekunden und dann? Was ist dann? Wahrscheinlich in den Deckel rein, ja? Wo ist der Deckel? Aus dem Weg. Ich hab's eilig. Geh weg. Jetzt bin ich wieder da, schön. Kannst du mir sagen, wo dieser Deckel ist? Ich häng fest. Zu. Oh, ich fürchte, das schießt gleich, das Ding. Schnell weg. Der möcht, dass ich in irgendeinen Deckel reinkriech, aber tut er. Aha. Der beobachtet mich. Kann ich denn dieses Ding sprengen? Geht das? Ah, da ist er schon. Da ist der Deckel. Halt das zu. Scheiße, Moment. Das war die Abkürzung. Jetzt muss ich. Scheiße, wo war das? Da unten. Nein, nicht. Omat. Oh Gott, ich weiß nicht mehr, wo ich war. Aus dem Weg, hab's eilig. Oh Gott, komm nicht rein. Jetzt. Oder bin ich drin? Noch nicht. Jetzt. Gott sei Dank. Oh, da wieder raus. Bitteschön. Geschenk des Hauses. Fahr um. Jetzt halt die Schnauze. Wo ich raus. Und ich brauch dringend eine Weste. Bin schwer angeschlagen. War nix. Oh Gott, wer schießt denn da? Ja, ihr seht schon, das wird nicht leicht. Ja, da waren die ersten Missionen noch Kinderkram, gell? Jetzt geht's richtig los. Der läuft da raus. Aus dem Weg. Weg. Mir pressiert's. Und ich muss dringend speichern, wenn ich da drin bin. Wenn ich reinkomm. Pass auf, da speichern. Kumm ich ossi. Jawohl. Jetzt muss ich schauen, dass ich da heil vorbeikomm. Wie mach ich das? Da vorne ist auf jeden Fall so eine blöde Kanone. Medikit hab ich aa kans. Das heißt, ich muss laufen. So schnell wie möglich. Nehmen wir mal das da und laufen. Geh weg. Okay, liegen alle. Den hab ich nicht erschossen. Geht nicht mehr. Was war denn das schon? Kommt der her? Wer schießt? Medikit. Okay, getroffen. Und ebenfalls getroffen. Jetzt muss ich da um. Aber wie? Okay, Frage gelöst. Bin drin. Und wieder draußen. Ich sollte vielleicht speichern, ha? War nie verkehrt. Und ich kann nur zweimal speichern. Das heißt, nicht an jeder Ecke. Ich nemm. Scheiße, is leer. Ja, pass auf, jetzt muss ich mal schauen, wie kann ich eine Waffe ablegen? Auf Z. Auf Z nicht. Auf Backspace, okay. Das heißt, ich wirf. Wo is sie jetzt? Die nicht. Auch nicht. Wo war's denn? Die Flinte auf Backspace. Weg damit. Oh Gott. Okay, jetzt geht's. Da rein, ja. Und da oben, ja.